Das ist Oma Lisas Sternenmärchen. Einmal vor vielen, vielen Jahren, als ich mit meinem Bruder im Haus von Oma und Opa wohnte, da haben wir eines Abends eine ganz besondere Geschichte erlebt. Ich hatte dem Peter schon das 5. Schlaflied vorgesungen und er war endlich eingeschlafen. Gerade wollte ich auch einschlafen, als ich bemerkte, dass durch unser Fenster immer so ein Lichtschein kam und der blinkte. Neugierig schlich ich zum Fenster und sofort weckte ich den Peter. »Du, Peter, schau mal, was da so blinkt im Garten. Ich glaub, ein kleiner Stern ist vom Himmel gefallen.« Als der Peter richtig wach war, meinte er das Gleiche. Und wir berieten, was nun zu tun sei. Endlich beschlossen wir, dass wir dem kleinen Stern helfen wollten. Weil ich die Ältere war, schlich ich mich leise die Treppe hinunter in den Garten und ganz, ganz vorsichtig hob ich das kleine Sternchen auf. Es zitterte ganz arg und hauchte mit seinem kleinen Stimmchen. »Danke, dass ihr mich gefunden habt.« Vorsichtig brachte ich das zitternde Sternchen ins warme Zimmer und legte es auf mein warmes Bett. Es erzählte uns, dass es Funkelinchen heißt und noch ein sehr junges Sternchen sei. Während es immer noch zitterte und zitterte, erzählte es weiter von seinen vielen Sternengeschwistern, mit denen es so schön lustig in den weichen Wolken herumgehüpft sei und wie es dann auf einmal aus einer besonders dicken Wolke zu schneien anfing und es flutsch mitsamt den Schneeflocken auf die Erde heruntergerutscht sei. Oje, und nun war guter Rat gefragt. Wie konnten wir dem kleinen Funkelinchen, so hieß es nämlich, nur wieder in den Himmel hinaufhelfen? Wir überlegten und überlegten und auf einmal traf uns die Idee wie ein Blitz. Wir brauchten einen Vogel. Nur ein Vogel, der ganz hoch fliegt, kann uns helfen, sagten wir uns. Und auf einmal fiel uns die Lerche ein, die sich immer so schön hoch in den Himmel schraubt und ihr Lied dabei singt. Aber wo eine Lerche finden? Wir erzählten es den Spatzen und die Spatzen den Eulen und die Eulen den Adlern und endlich hörte es auch die Lerche. Und sofort machte sie sich auf den Weg zu uns. Sie sah das kleine Sternchen und als wir ihr erzählten, was passiert war, meinte sie, dass wir nur warten müssten, bis genug dicke Wolken am Himmel sind und dann würde sie es schon schaffen, das kleine Sternchen auf einer ganz großen Wolke abzuliefern. Am nächsten Morgen war es dann soweit. Dicke Wolken hingen im Himmel. Fast tat es uns leid, das kleine Funkelinchen wieder herzugeben, denn wir hatten es schon so richtig lieb gewonnen. Wir setzten also das Funkelinchen der Lerche auf den Rücken. Die startete sofort und flog höher und höher
und das Funkelinchen hielt sich ganz gut fest und wir riefen, gute Reise, gute Reise. Endlich hatten sie die erste große Wolke erreicht und das Sternchen kletterte hinüber und ließ sich in das weiche Wolkenbett hineinplumpsen. Nun konnte die Reise weitergehen bis in das Land der Sterne, wo unser Funkelinchen wohnte. Der Peter und ich schauten oft in den Nachthimmel und manchmal blinkte ein kleines Sternchen ganz besonders hell. Und dann waren wir fest davon überzeugt, dass das ein Gruß von unserem Funkelinchen war. Und jetzt folgt noch das schöne alte Kinderlied »Weißt du, wie viel Sternlein stehen?« Weißt du, wie viel Sternlein stehen an dem blauen Himmelszelt? Weißt du, wie viel Wolken gehen weit hin über alle Welt? Gott, der Herr, hat sie gezählet, dass ihm auch nicht eines fehlet an der ganzen großen Zahl, an der ganzen großen Zahl. Weißt du, wie viel Mücklein spielen in der heißen Sonnenglut? Wie viel Fischlein auch sich kühlen in der hellen Wasserflut. Gott, der Herr, rief sie mit Namen, dass sie all ins Leben kamen, dass sie nun so fröhlich sind, dass sie nun so fröhlich sind. Weißt du, wie viel Kinder frühe stehen aus ihren Bettlein auf, dass sie ohne Sorg und Mühe fröhlich sind im Tageslauf? Gott im Himmel hat an allen seine Lust, sein Wohlgefallen, kennt auch dich und hat dich lieb, kennt auch dich und hat dich lieb.